So, jetzt mal was zum Horchen. Jetzt starte ich die Kiste mal eisekalt. Schön am Klappern, das wird gleich noch doller. Da fehlt eine Schraube. Da fehlt die Schelle. Da fehlt eine Schraube. Die Schraube habe ich schon ersetzt. Jetzt wird der Motor ruhiger, weil er warm wird, und dann wird er noch lauter. Es ist kein Diesel, es ist immer noch ein Benziner.